herzlichen glückwunsch an alle leute die heute geburtstag haben und herzlich willkommen bei wettdruck gamble ich spiele heute mech arena heute ist mittwoch und ich spiele heute wettbewerb ist ja jetzt gerade wieder frei deswegen starten wir gleich die erste runde viel spaß wieso die erste runde geht los habe euch hier keinen sound was ist das müsste ich muss nur ein sound erst mal spielen ist da drin ist gar nicht drin Spitzig das komisch ohne Sound. Immer Sound. Schauen wir mal an. Oh, da kommt einer. Jetzt habe ich ein bisschen Zeit. Okay, okay, steck ihn rein. Oh, ich werde beschossen. Nein, einmal daneben beschossen. So, vielleicht hier Sound. Jetzt habe ich es ein bisschen zu laut. So, ein bisschen lauter könnt ihr noch einstellen. Super. Na gut, die erste Runde war, ne, die war nichts. Aber okay, wir nehmen uns nächste Versuch. Stop. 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 Spass, spass, spass. Johl, doch ein Kill und... ...danker. dritter platz noch geworden obwohl die runde nicht so gut war wie schlecht waren die anderen meine augen sind auch am schlafen die zweite runde geht los schneidt euch an so er ist okay ich habe gerade gedrückt da hat er mich schon gestern es gibt es doch nicht so gut wird auch nicht besser heute so Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Nein! Oh nein! Ich bin nniejs, nonprofit! Wir spielen njestar! Los! Och nöööö … … Jawohl! Fünf! Super! Sechs! Ah! Shit! Aber jetzt habe ich doch den dritten Platz, oder? Gott sei Dank! Also nicht wirklich eine richtig gute Runde heute dabei, aber zwei Säge, eine Niederlage. Was soll man dazu sagen? Ist halt so, ne? Mal verliert man, mal gewinnen die anderen. Gut! Dann würde ich mal sagen, das war es mit dem Video. Ich sage Dankeschön für das Zuschauen. Ich würde mich freuen, wenn ihr da bei nichts über seid. Bis dann, wünsche euch viel Spaß und auf Wiedersehen. Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao! Ciao, ciao! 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 Ciao, ciao!